Was bedeutet für dich die Bindung zwischen Hund und Mensch? Schreib es einfach mal in die Kommentare. Mir persönlich fällt es relativ schwer, es in Worte zu fassen. Aber ich muss mich rechtfertigen. Ich kann selbst Liebe nicht beschreiben. Also von daher verzeiht mir das. Jetzt bin ich nur noch gespannt auf eure Kommentare, was ihr so darüber denkt.